Liebe Mitmenschen, wer etwas für den Weltfrieden, der nur über den Religionsfrieden der drei monotheistischen Religionen Judentum, Christentum, Islam führt, sollte sich informieren und weiterbilden. Das Wiedergeburtswissen spielt eine zentrale Rolle und sollte wieder von allen monotheistischen Religionen verbreitet werden. Nur so kann ein eigenverantwortliches Leben eines jeden von uns inkarnierten Menschenwesen funktionieren, die so versuchen tagtäglich den Versuchungen von Luzifer und seinen Schergen zu widerstehen, um den gottgegebenen freien Willen auch richtig einsetzen zu können. Darum betet man seit einigen Jahren wieder offiziell im Vaterunser-Gebet: Führe uns in der Versuchung. Ihr Jean-Pierre Leonard Schupp. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, im Namen Gottes, des Allmächtigen, so steht es in der schweizerischen Bundesverfassung für uns, von der Eidgenossenschaft, begrüße ich Sie mit einem herzlichen Gott zum Gruß. Thema heute: Homosexualität und Zölibat. Heisse Themen? Überhaupt nicht. Homosexualität ist keine Krankheit, sie ist Gott gewollt. Wieso? Werde ich Ihnen in den nächsten paar Minuten erklären. Manchmal sind, wie ich in meinen Vorträgen immer sage, die Antworten viel einfacher, als man meint. Und der Mensch tut das Thema unglaubliche, grosse Komplex aufbauen. Sie wissen, im Himmel, in unserer himmlischen Geburt, haben wir alle von Gott die ewige Liebe, das ewige Leben und den freien Willen bekommen, zusammengefasst im Gottesfunken. Im Himmel gibt es keine Homosexualität, das ist ja klar, weil dort automatisch das Weibliche und das Männliche von Anfang an getrennt ist. Man hat dort die perfekte Partnerin oder den perfekten Partner und lebt das Leben lang mit der Partnerin oder dem Partner zusammen. Unser Schöpfer hat keine Sklaven wollen. Er hat eigendenkende, eigenverantwortliche Geschöpfe wollen. Mit dem freien Willen hat er das. Aber Sie und ich, wir wissen, ein freier Wille bedeutet auch Verantwortung. Wir sind nicht umsonst in die Hölle geschickt worden, wie wir vor Äonen, vor Jahren am Luzifer gefolgt sind. Und jetzt durch viele Wiedergeburten, eigentlich unsere Strafe, wenn wir mal einfach sagen, abzahlen tun, um das wieder gut zu machen. In meinem Buch «Das Medaillon Gottes» ganz genau erklärt. Wer aber das Wissen über die Wiedergeburt natürlich nicht hat, muss natürlich nicht staunen, wenn sich die Menschen seit 2000 Jahren mit Religionskriegen bekämpfen tun. Nach dem Motto, nur meine Religion ist die richtige. Obwohl Gott, alias El, alias Allah, ist ja für alle der gleiche Schöpfer. Wieso ist die Homosexualität auf Erden Gott gewollt? Wenn man eben das Wissen von der Wiedergeburt weiss, werden männliche Engelwesen, Geistwesen, in einen männlichen Körper inkarniert und weibliche Geistwesen in einen weiblichen Babykörper, Menschenkörper inkarniert. Wie viele? Es sind Millionen pro Jahr. Weibliche Babys werden gerade nach der Geburt getötet, weil es kein Bub ist und kein Mann wird. Mit heutiger Technologie tut man sie sogar abtreiben im Bauch von der werdenden Mutter. Sind es vielleicht noch mal ein paar Millionen mehr. Das heisst, die logische Antwort: Es hat viel zu wenig weibliche Menschen, Babykörper auf dieser Erde. Aber ein weibliches Geistwesen soll doch auch die Chance bekommen, zu beweisen als Mensch, dass sie mit ihrem freien Willen ein gottesgerechtes und ein gottesfürchtiges Leben führen kann. So werden halt Gott gewollt weibliche Engelwesen in männliche Körper inkarniert. Da muss man die Homosexualität respektieren. Homosexuelle Menschen sind genauso viel wert wie heterosexuelle Menschen. Auch sie haben das Recht,
Kinder zu adoptieren. Sie haben das Recht, eine Partnerschaft einzugehen. Sie haben das Recht, zu heiraten. Aber, und das ist ganz wichtig, wenn natürlich der Erlösungsplan von Gott beinhaltet, dass wir Menschen möglichst viele Kinder zeugen sollten auf Erden, um eben den Erlösungsplan zu erfüllen, dass möglichst viele weibliche und männliche Geistwesen, die warten, wieder in einen menschlichen Körper inkarniert zu werden, hat natürlich das Zölibat überhaupt keinen Sinn. Es ist ja komplett gegen die Natur des Menschen. Der Mensch ist da, dass er Kinder zeugen tut, dass eine Frau und ein Mann heiraten tun. Es ist klar, wenn sie auch nebst dem männlichen Homosexuellen auch weibliche homosexuelle Frauen haben, man nennt sie lesbische Frauen, dann heisst das nicht automatisch, dass dort ein weibliches Wesen in einem weiblichen Körper inkarniert ist. Es ist ein weibliches Wesen in einem weiblichen Körper inkarniert. Aber sowohl bei den homosexuellen Männern wie bei den homosexuellen Frauen hat nicht nur unbedingt die Inkarnation dazu geführt, dass es mit einem männlichen Körper das weibliche homosexuelle Wesen dort drin lebt, sondern wenn man sieht, wie die Männer, wir Männer, als Machos seit Jahrhunderttausenden auf Erde Frauen schlecht behandelt werden, weil wir vielleicht ein bisschen mehr Muskeln haben als sie. Also mit Gewalt und Kraft kann ich es verstehen, dass oft Frauen sagen, nein, ich will nie mit einem Mann zusammenleben. Wer weiß, wie viele Missbrauchsopfer es gibt bei Frauen oder homosexuellen Frauen, die haben müssen Sachen erleben, die ich gar nicht möchte da näher erläutern. Es ist klar, dass sie mit dem freien Willen das Recht hat, ich will nicht mit einem Mann zusammenleben. Liebe lesbische Frauen, liebe schwule Männer, im Namen Gottes bitte ich Sie, suchen Sie sich eine Partnerin, zeugen Sie trotzdem Kind, wenn Sie das irgendwie können. Oder adoptieren Sie Kind. Es ist im Sinn Gottes. Es ist der Erlösungsplan, die Wiedergeburtszyklen nicht zu unterbrechen. Auch in Ihrem Menschenleben macht es Sinn, dass Sie Kinder gezeugt haben. Und es macht Sinn, dass Sie arme Kinder adoptiert haben. Man sagt, dass vielleicht in der Hölle mehr weibliche Engel abgestürzt sind, wie natürlich der Luzifer, der schöne Lichtträger, auch im Himmel sie begeistert hat. Aber glauben Sie nicht daran, dass man immer versucht, Frauen fertig zu machen. Ich verstehe das gar nicht. Es ist 50-50 zusammen, 100%. Ich glaube, die Erde wäre besser daran bedient, es würde mal ein paar Generationen noch die Frauen die Erde regieren. Dann würde man überall vielleicht die direkte Demokratie führen, nicht nur wie bei uns in der Schweiz, sondern in jedem Volk auf dieser Erde. Frauen sind 50%, 50% sind Männer, zusammen sind wir 100%. Vergessen wir das nie. So ist in der Tat in vielen oder in allen Homosexuellen, nicht in allen, gewisse werden es auch, weil sie eben eine schlechte Erziehung haben oder vielleicht als Kind missbraucht sind. Es kann also in homosexuellen Männern auch ein männliches Geistwesen drin sein. Aber meistens sind es inkarnierte weibliche Geistwesen. Aber Missbrauch ist etwas ganz Schlimmes. Pädophilie. Darum, ob sie in einer Religion sind oder ob sie nicht in einer Religion sind, wer Missbrauch macht, Minimum 25 Jahre ins Gefängnis, um ein Zeichen zu setzen. Wir hören jeden Tag, was überall auf dieser Erde passiert. Es ist genug. Wir sind alles Schwestern und Brüder. Und was ich vorher sagen wollte, ist eben in der Tat, in vielen homosexuellen Männern ist eine Schwester. Also ist das kein Schimpfwort, sondern ein Kompliment. Denken Sie daran. Versuchen Sie sich vegetarisch zu ernähren, wie es in Genesis 1,29 steht.
Akzeptieren Sie die Homosexualität. Behandelt wir homosexuelle Frauen und Männer wie unsere Schwestern und Brüder. Vielleicht bitte nicht so tuntenhaft. Geht mir auch ein bisschen auf den Geist. Man kann sich auch anständig benehmen und anders daheim machen, was man für richtig oder für falsch hält, wie man sich möchte anlegen oder möchte zeigen. Es ist wichtig, dass die Heterosexuelle wie die Homosexuelle gleichberechtigt sind. Schauen Sie doch aufs Internet nach, das fantastische World Wide Web, die riesengroße Bibliothek. Alles, was ich Ihnen sage, können Sie verifizieren. Das Wichtige ist, Werbung in eigener Sache. Sie müssen, wenn Sie sich da zu dem Thema weiterbilden, das Buch «Das Medaillon Gottes» kaufen. Vor allem so ab Abraham Mose ist genau erklärt, wer was immer gesagt hat in der Bibel. Der Herr Gott, alias Jahwe Christus, oder Luzifer, Baal. Der Luzifer hat sich immer in die Menschen hineinschleichen, in Traumgesichter. Oder hat sie sogar besessen. Und es gibt Bibeltexte, wo sie es einfach sehen, wie im Satz vorher gesagt wird. Ich sage Ihnen ein einfaches Beispiel: Iss kein Fleisch. Und im Satz nachher heisst es: Iss Fleisch, töte die, wo du kannst. Wo Blut im Spiel ist immer der Luzifer im Spiel. Und wo man in der Bibel etwas heisst, man soll nicht ein Mann soll nicht einem Mann beiwohnen, hat er das geschrieben, weil das Wissen von der Wiedergeburt einfach verloren gegangen ist. Wenn Sie das Wissen von der Wiedergeburt haben, macht alles Sinn. Jetzt können Sie sagen, was der da erzählt, der Jean-Pierre Schupp. So etwas haben wir noch nie gehört im Positiven, aber so etwas haben wir noch nie gehört, vielleicht im Negativen. Aber auch wenn Sie Atheist sind, ob Sie Jude sind oder Christ sind oder Moslem sind, überlegen Sie sich doch einmal nur, wie die Welt würde aussehen, wenn es eine Wiedergeburt würde geben. Wenn tatsächlich in vielen homosexuellen männlichen Körpern ein weibliches Geistwesen inkarniert ist. Wie die Machtgefüge auf dieser Erde würden anders aussehen, wenn man nicht mehr Geschäfte machen könnte. Weil, solange dass die Religionen sich als allwissend verkaufen, haben sie die Macht über die Menschen. An dem Tag, wo sie merken, dass das Leben nach dem Tod wirklich weitergeht, und nicht nur das, dass sie wiedergeboren werden, je nachdem ihrer Stufe, wie sie sich auf Erde als Mensch benommen haben. Darum haben wir ja auch verschiedene Menschen mit verschiedenen Herden Schicksal. Oder Menschen, die halt nicht in so einem schönen Land leben dürfen wie die Schweiz, wo es eine direkte Demokratie gibt. Wo an der Anfang der Bundesverfassung steht, im Namen Gottes. Also ich kann das einmal überlegen, wieso dass das bei uns so steht. Dann muss man sich natürlich nicht fragen, wenn die Machtkonstruktionen von gewissen Religionsführern, die sie einfach nicht aus der Hand geben wollen. Und nichts hören zum Thema Wiedergeburt. Ich segne Sie auch heute. Und Sie wissen, jeder Mensch darf sich segnen. So steht es in der Bibel. Im Namen des Vaters und des Sohnes. Und ich bitte Sie auch herzlichst um Ihren Segen. Danke. Ihr Jean-Pierre Leonard Schupp. Liebe Mitmenschen, wer etwas für den Weltfrieden, der nur über den Religionsfrieden der drei monotheistischen Religionen Judentum, Christentum, Islam führt, sollte sich informieren und weiterbilden. Das Wiedergeburtswissen spielt eine zentrale Rolle und sollte wieder von allen monotheistischen Religionen verbreitet werden. Nur so kann ein eigenverantwortliches Leben eines jeden von uns inkarnierten Menschenwesen funktionieren, die so versuchen tagtäglich den Versuchungen von Luzifer und seinen Schergen zu widerstehen, um den gottgegebenen freien Willen auch richtig einsetzen zu können. Darum betet man seit einigen Jahren wieder offiziell im Vaterunser-Gebet: Führe uns in der Versuchung. Ihr Jean-Pierre Leonard Schupp. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer,
Im Namen Gottes des Allmächtigen, so steht es in der Schweizerischen Bundesverfassung von uns Eidgenossen, begrüße ich Sie zu dieser kurzen Informationsrunde zum Thema Domainadressen. Auf meiner linken Seite, also auf Ihrer rechten Seite, sehen Sie das Dreieck mit den Symbolen der 3 monotheistischen Religionen: Davidstern, Christuskreuz und Halbmond. Und monotheismus.org. Unter monotheismus.org können Sie alle Informationen, die Videos, die Sie hier von mir sehen, downloaden und auch Videos über meine Bücher und natürlich auch meine Bücher bestellen. Aber am liebsten wäre es mir, Sie würden die in Ihrer Buchhandlung bestellen. Vielen Dank. Unter monotheismus.tv können Sie die gleichen Informationen in Englisch, Französisch und Italienisch und bald auch in Russisch sich ansehen. Interviews ebenfalls und Informationen zu Büchern, die es in diesen entsprechenden Sprachen auch zu bestellen gibt. Neu wird sein, das sehen Sie hier zu meiner Rechten, respektive zu Ihrer Linken, das Logo zum www.gotthard.tv. Das ist mir ein doch sehr wichtiges Anliegen, weil es wird unter gotthard.tv und unter gottardo.tv das auch in Französisch und Italienisch zu sehen sein. Unter Gotthard möchte ich ein Forum organisieren, ein Seminar, wo sich Menschen treffen können, vielleicht in Zürich oder Andermatt, wo Religionsführer, die den Sinn der Wiedergeburt verstanden haben, begriffen haben, dass wir 2000 Jahre andauernde Religionskriege nur beenden können, wenn wir die Religionen analysieren. Wo ist was in der Bibel oder im Koran falsch übersetzt worden? Warum hat man das Wissen der Wiedergeburt, wo es ging, immer wieder ausgemerzt? Gotthard TV sammelt alle die Domains auf, die ich Ihnen heute kurz vorstellen werde. Und ich hoffe sehr, dass Sie auch zu folgendem Logo hier Gesundheitsengel, auf Englisch Health Angels, Gefallen finden werden. Weil ich habe gehört, dass jetzt in der Schweiz es langsam eine Berufsausbildung geben wird zu den Gesundheitsengeln. Menschen, die anderen Menschen lernen, eigenverantwortlich zu leben. Sie nicht nur in ein Fitnessstudio begleiten, dass die das wichtige Fitness, also Kraft-, Muskeltraining machen können, sondern sie auch noch nach Hause begleiten können, mit ihnen einkaufen gehen, dass diese Menschen möglichst sich gesund ernähren, viel Wasser trinken, viel spazieren gehen. Dass bis der Mensch merkt, wie er sich ernähren muss, der Körper wird es dann mit Gesundheit danken. Soll dieses Logo Gesundheitsengel im Mittelpunkt stehen. Jetzt schauen Sie doch einmal eine Zeichnung von Leonardo da Vinci, was dieser Mann für ein Genie war. Was war in diesem Mann für ein hohes Geistwesen inkarniert? Wenn man den Mann dreht, schauen Sie den Zoom-Mann, hat er dort 2 Engel, die sich küssen, versteckt. Darum Health Angels, Gesundheitsengel. Das soll das Symbol sein, die uns Menschen begleitet für diesen neuen Beruf des Gesundheitspartners oder eben des Gesundheitsengels. Wir brauchen nicht 150.000 neue Pflegerinnen alleine in der Schweiz. Nehmen an, es sind so viele auch in Österreich und 10-mal so viele wohl in Deutschland. Wir brauchen entsprechende Gesundheitsengel, die den Menschen lernen, eigenverantwortlich zu leben, sich eigenverantwortlich zu ernähren, zu spazieren, zu trainieren. Und noch etwas ganz Wichtiges. Im Himmel sind wir alle einmal Engelwesen gewesen. Wir waren alle Schwestern und Brüder. So können wir es auch auf Erden sein. Die Gleichberechtigung zwischen Frau und Mann muss 100%ig wieder überall umgesetzt werden. Es ist wichtig, Gott wird es uns danken.
Und ich habe mir noch ein anderes Logo erlaubt kreieren zu lassen. Heavens Angels. Himmelsengel. Das sehen Sie jetzt. Ja, in der Tat, die 3 Symbole, religiösen Symbole von den monotheistischen Religionen und mittendrin ein Motorrad. Wieso? Ich fahre sehr gern Motorrad. Ich liebe die Schweizer Berge. Und Sie können kostenlos unter Heavens Angels, hätte ich doch fast was ganz Falsches gesagt, unter Heavens Angels, diesen Poster, dieses Logo downloaden und dann selber so ein Logo ausdrucken. Auf Ihren Motorradtank oder auf Ihr Auto, auf Ihr Fahrrad, auf Ihren LKW oder Bus kleben. Wenn Sie das machen, zeigen Sie nach außen, dass Sie alle für Sie Schwestern und Brüder sind. Dass Sie auch verstanden haben, dass es eine Wiedergeburt gibt. Wir waren schon ein paar Mal auf dieser Erde inkarniert. Hoffen wir, dass wenn wir nach Gottes Gesetzen leben, es eines Tages nicht mehr werden müssen, weil Sie wissen, das Erdenleben ist hart. Gleich wie dick der Geldbeutel ist. Weniger ist mehr, handeln Sie bitte auch immer danach. So werde ich immer am ersten Sonntag in den Monaten Juli, August und September, aber nur bei schönem Wetter, um 11 Uhr in Andermatt sein, am Gemstock-Parkplatz, dort wo die Gondel zum Gemstock hochfährt. Vielleicht kommen ein paar auch mit einer Warnweste oder mit einer, wo hinten das Logo drauf gedrückt ist, oder sogar mit einer Lederjacke oder auf dem Motorradtank geklebt. Und machen mit mir eine Fahrt, wo wir zum Gotthardpass oder zum Oberalppass oder zum Furka-Pass oder sogar eine Rundfahrt machen können, auch über den Nuffenenpass. Liebe Wanderer, liebe Autofahrer, liebe Polizei, im Himmel reist man mit verschiedenen Geschwindigkeiten, ähnlich wie auch hier auf der Erde. Man wandert, respektive man schwebt durch diese wunderschöne Landschaft im Himmel. Da gibt es ja auch unter anderem Berge. Oder man lässt sich von wunderschönen Pferden in einer Kutsche von A nach B bringen. Und je höher sie als Engelwesen gestiegen sind im Himmel, gibt es die allerschnellste Geschwindigkeit. Viel schneller als die Lichtgeschwindigkeit hier auf Erden. Es ist die Gedankenschnelle. Sie denken sich etwas und sie sind Gedanken später genau dort, wo sie sein wollten. So reisen die hohen Engel im Himmel. Sehr schnell oder auch sehr angenehm. So bitte ich Sie im Namen vieler Motorradfahrer, und viele von ihnen sind gläubige Menschen, einmal da und dort ein Auge zuzudrücken, wenn wir manchmal vielleicht nicht immer auf den Tacho schauen, wenn wir auch die wunderschöne Bergwelt anschauen. Das Gotthardmassiv ist ein heiliges Massiv. Es gibt dann noch dieses Logo vom reformator.tv. Dort werden alle Videos, die Sie gerade sehen, sowohl in Schweizerdeutsch oder in Schriftdeutsch, Hochdeutsch aufgeladen sein. Alle Videos, die auch über Interviews mit mir gemacht wurden, über meine Bücher. So, liebe Schwestern und Brüder, es gibt viel zu tun. Und Gott, alias El, alias Allah, wird es uns danken, wenn wir uns auf Erden wie Geschwister in Frieden benehmen. Ihr Reformator Jean-Pierre Leonard Schupp. Ein Geschenk für Ihre Zukunft. Diese Bücher beweisen, dass das Wiedergeburtswissen in den 3 monotheistischen Religionen Judentum, Christentum und Islam vergessen gegangen ist.